Christian Morgenstern Gedichte Der Mond Als Gott den lieben Mond erschuf, gab er ihm folgenden Beruf. Beim Zu, sowohl wie beim Abnehmen, sich deutschen Lesern zu bequemen, ein A formierend und ein Z, das keiner groß zu denken hätt. Befolgend dies ward der Trabant ein völlig deutscher Gegenstand. Vielen Dank.